I do not want to miss heaven. Ich möchte den Himmel nicht verpassen. It is not worth anything. That's the offer. Nichts, was diese Welt anzubieten hat, ist vergleichbar mit dem. Last night we enjoyed some practical applications of the teachings of Jesus. Gestern Abend haben wir uns ein paar praktische Lehren Jesu angehört. This morning we heard some practical applications and what it's like to be a missionary. Heute Morgen haben wir uns ein paar praktische Beispiele angeschaut bezüglich dessen, was es bedeutet, ein Missionar zu sein. And like always, we must go to the Word of God. Und wie immer müssen wir zurückkehren zum Wort Gottes. We're sorry that we're so tight today here, Es tut uns leid, dass wir hier so gequetscht sind heute, but we're glad everyone is here. doch wir sind froh, dass alle hergekommen sind. Thank you for sharing in this beautiful event. Wir danken euch, dass ihr teilhabt in diesem wunderbaren Ereignis. Before we begin, I would like to ask you to bow your head with me, please. Bevor wir beginnen, möchte ich euch bitten, dass ihr mit uns gemeinsam das Haupt neigt. We come before you, Heavenly Father, Wir kommen vor dich, himmlischer Vater, to honor you, um dich zu ehren, to worship you, um dich anzubeten, to be with you. um mit dir zu sein. Please pour out your Holy Spirit. Bitte gieße deinen Heiligen Geist aus. Circle this house with your holy angels. Umkreis dieses Haus mit deinen heiligen Engeln. And everyone who is watching by the media. Und alle, die über die Medien zuschauen. And Lord, we ask that you will pour out your Spirit. Und Herr, wir möchten dich bitten, dass du deinen Heiligen Geist ausgießen möchtest. Speak to our hearts. Dass du zu unserem Herzen sprichst. Dass du unseren Verstand vorbereitest. Jesus is coming very soon. Jesus, du kommst bald. And today we want to learn how to get ready. Und heute wollen wir lernen, wie wir bereit werden können. For in Jesus' name we pray. In dem Namen Jesu beten wir. Amen. Amen. Last night we learned that Jesus taught things that were different than the way we normally think. Gestern Abend haben wir gehört, dass Jesus die Dinge anders gelehrt hat, als wie wir sie für gewöhnlich denken. Even as Jesus was ready to ascend into the clouds, Sogar als Jesus bereit war, in den Himmel hinaufzusteigen, the disciples were asking, haben die Jünger gefragt, when are you going to make Israel and save Israel from their enemies? da haben sie ihn noch gefragt, wann wirst du Israel, unser Israel, von seinen Feinden befreien? The disciples did not understand. Die Jünger hatten immer noch nicht verstanden. Even after 3.5 years with Jesus, Sogar nach 3,5 Jahren mit Jesus the disciples still did not understand. haben die Jünger immer noch nicht verstanden. Could it be possible Könnte es sein, that we do not understand? dass auch wir nicht verstehen? It's not only possible, it's probable. Es ist nicht nur möglich, es ist sogar sehr wahrscheinlich. Which means that we can have all of the light shine on us and we still are dull of mind. Was mit anderen Worten bedeutet, wir haben zwar das Licht, aber unser Verstand ist immer noch verdunkelt. With all the light God has given the Seventh-day Adventist Church, Mit allem Licht, was der Herr den 7. Tag Adventisten gegeben hat, we still don't really understand. verstehen wir immer noch nicht vollkommen. God has a lot to teach us. Der Herr hat uns viel zu lehren. Do you believe that? Glaubt ihr das auch? Yes. Or do we know it all already? Oder denkt ihr, wir wissen schon alles? Many of us think we have all the truth. Viele von uns denken, wir haben alle Wahrheit. We don't need anything else. Wir brauchen nichts mehr. And in reality, many of us are not even living all the truth that we have. Doch die Wahrheit sieht so aus, dass viele von uns die Wahrheit, die wir haben, noch nicht einmal ausleben. So if we want God to give us more light, we have to live to the light that we have. Also wenn wir wollen, dass Gott uns mehr Licht gibt, dann müssen wir das Licht, das wir haben, bereits ausleben. And even when we understand and try, we still don't understand. Und wenn wir es nicht haben und es versuchen, verstehen wir es immer noch nicht. So the Holy Spirit really has a big work to do for us. Also der Heilige Geist hat doch viel an uns zu arbeiten. In Jesus' time, In der Zeit Jesu the Jews have been blessed with a lot of light. waren die Juden mit viel Licht gesegnet worden. And they thought they knew it all. Und sie dachten, sie wüssten alles. In fact, when I made my first trip to Europe, Als ich meine erste Reise nach Europa hatte, I came in, was that 1995? ich glaube, das war 1995, I came as a translator for the General Conference. da kam ich als Übersetzer
für die Generalkonferenz in Utrecht, Holland. in Utrecht, Holland. I came to translate as a translator into Spanish. Und ich kam als ein Übersetzer und habe ins Spanische übersetzt. I love translating for our big events. Ich liebe es, für unsere großen Ereignisse zu übersetzen. But you have to think in two languages. Doch du musst in zwei Sprachen gleichzeitig denken. You have to be listening with one ear Du musst mit dem einen Ohr zuhören while your mouth is speaking. und so was der Mund sagt. It's live translation. Denn es ist eine simultane Übersetzung. Which means that you have to be listening and speaking at the same time. Und das bedeutet, du musst zuhören und sprechen zugleich. So your brain has to be hardwired in two languages. Das heißt, dein Gehirn muss verankert sein in diesen beiden Sprachen. It's hard to do in a learned language, but it's easier to do if you've always spoken in two languages. Es ist schwer, wenn du das in einer gelernten Sprache machen musst. Es ist einfacher, wenn du die Sprache schon immer gesprochen hast. I was very impressed with that general conference, Und ich war von dieser Generalkonferenz sehr beeindruckt. especially when suddenly, from every direction, there were Romanians everywhere. Vor allem dann, als plötzlich aus allen Richtungen die Rumänen kamen. But they didn't have a hotel. Doch die hatten kein Hotel. They all slept on the bench park. Sie schliefen alle Park benches. auf den Parkbänken. They slept in the grass. Sie schliefen auf dem Gras. They slept in their cars. Sie schliefen in ihren Autos. And there was 2,000 of them. Und es waren ungefähr 2000 von diesen Leuten da. Where did all of these come from? Woher kamen die alle plötzlich? They said it's the first time our government has ever allowed us to leave the country to go to a religious meeting. Sie sagten, es ist das erste Mal, dass unsere Regierung uns erlaubt hat, das Land zu verlassen, um uns zu treffen. I never met a Romanian before. Ich habe in meinem Leben davor noch nie einen Rumänen getroffen. But when the door opened, Doch als die Tür geöffnet wurde, they went all over the world. da gingen sie in die ganze Welt hinaus. So that was my first experience. Und das war meine erste Erfahrung. And translating at the General Conference Und als ich so übersetzte bei der Generalkonferenz and getting to meet our Romanian brethren und als ich so unsere rumänischen Brüder und Schwestern kennenlernen durfte, was an inspiration and experience for me. ich war begeistert davon, es war eine wunderbare Erfahrung für mich. And I learned Und ich lernte, that we have a lot to learn yet how God does things. dass wir noch viel lernen müssen in Bezug darauf, wie Gott Dinge tut. But if you have a love for God's Word Doch wenn du eine Liebe für das Werk Gottes hast and you ask God to teach you, und du ihn bittest, dass er dich lehrt, God will teach you. dann wird er dich auch lehren. But even after that, Doch auch selbst danach, when we get to heaven, wenn wir in den Himmel kommen, we will realize how little we knew. werden wir verstehen, wie wenig wir eigentlich wussten. So my wife and I made a trip to Europe, Also meine Frau und ich hatten diese Reise nach Europa and right before General Conference, und genau kurz vor der Generalkonferenz we made a trip to several countries: haben wir noch eine Reise in einige andere Länder gemacht. Germany, Deutschland, Austria, Österreich, France, Frankreich and then back to Holland. und wieder zurück nach Holland. When we got to Germany, Und als wir nach Deutschland kamen, we decided to go visit Dachau, haben wir uns entschieden, Dachau zu besuchen, where they have the concentration camp, wo das Konzentrationslager war, where many Jews lost their life. wo viele Juden ihr Leben ließen. It's a very solemn experience to go to a place where there was so much suffering. Es ist eine ehrfurchtgebietende Erfahrung, wenn du so einen Ort besuchst. But as we sat on the train, Doch als wir uns in den Zug gesetzt haben, an Orthodox Jew came and sat down with us in the cabin. da war ein orthodoxer Jude, der hat sich mit uns in die gleiche Kabine gesetzt. We started talking, Und wir haben angefangen so zu sprechen. and then he said, "What do you do?" Und er fragte, was machst du? "Oh, we're missionaries." Oh, sagte ich, wir sind Missionare. "Where?" Wo? "In South America." In Südamerika. "Good. Gut. Don't ever come to Israel. Komm nie nach Israel. We do not need missionaries. Wir brauchen keine Missionare. We are the people of God, Wir sind das Volk Gottes. and we don't need anybody else in the world." Wir brauchen niemanden sonst in der Welt. So, that used to be true. Und ich dachte, das war einmal der Fall, ja. There was a time when they were the people of God, Es gab nämlich eine Zeit, als sie das Volk Gottes waren. but when their Messiah came, Doch als ihr Messias kam, they were not ready. waren sie nicht bereit. And even today, Und auch heute, when I went to Israel last year, als ich letztes Jahr nach Israel gereist bin, I asked our
friend and guide from Germany, a German Jew. Da habe ich unseren Freund und auch unseren Reiseführer, das war ein deutscher Jude, habe ich ihn gefragt. What is happening in Israel? Are they still waiting for Messiah? Und er fragte ich, was ist los in Israel? Warten die immer noch auf ihren Messias? He said most Jewish people don't even believe in God anymore. Die meisten Juden glauben ja nicht einmal mehr an Gott, hat er geantwortet. Some of them don't even believe the Old Testament never happened. Die meisten glauben nicht, dass das Alte Testament jemals so wirklich passiert ist. They feel abandoned of God. Sie fühlen sich von Gott verlassen. They feel nobody is answering their prayers. Sie fühlen sich, als ob niemand ihr Gebet erhört. The only thing we have is our tradition. Das Einzige, was sie noch haben, sind unsere Traditionen. How sad. Wie traurig. That was my first experience. Das war meine erste Erfahrung. God's people today, the remnant people, Gottes Volk heute, die übrigen, have also been blessed with great light. wurden ebenfalls mit großem Licht gesegnet. But we have been warned. Doch wir wurden auch gewarnt. If we do not live up to that light, Wenn wir das Licht, das wir haben, nicht folgen, wenn wir dem Licht nicht folgen, God will take away that light from us. dann wird er das Licht wegnehmen von And uns. we will be left in darkness. Und wir werden in Dunkelheit Oh, bleiben. we can still think that we're the people of God. Wir können zwar immer noch denken, dass wir das Volk Gottes We can sein. be very proud that we have the truth. Wir können immer noch sehr stolz darüber sein, dass wir die Wahrheit haben. But only those who live in accordance to the light will receive more light. Und doch nur die in Einklang mit dem Licht leben, werden auch mehr Licht erhalten. And we live in the most dangerous time in history today. Und wir leben in der gefährlichsten Zeit in der Weltgeschichte. Why is it so dangerous today? Warum ist es heute so gefährlich? I was speaking a couple days ago in Romania, Vor ein paar Tagen habe ich in Rumänien gesprochen and I asked them a question. und ich habe ihnen eine Frage gestellt. Is the church better today, or was it better in the days of communism? Und ich fragte sie, ist die Kirche heute in einem besseren Zustand oder war sie damals während des Kommunismus besser? What do you think their answer was? Was glaubte, was war ihre Antwort? Under communism. Unter Kommunismus war es besser. The church was a more consecrated church, Die Kirche war mehr Gott geweiht. a purer church. Sie war reiner. Prosperity always destroys spirituality. Reichtum zerstört immer die Geistigkeit. So how are we in Austria today? Also wie geht es uns heute in Österreich? Are we prosperous or are we under persecution? Geht es uns gut oder werden wir verfolgt? Generally prosperous. Im Großen und Ganzen geht es uns gut. This is very dangerous Und das ist sehr gefährlich. because we think we're fine. Denn wir denken, uns geht es gut. We think we're increased in goods Wir denken, wir haben alles, was wir brauchen. and we have need of nothing Und wir brauchen eigentlich nichts. because we have houses and cars Denn wir haben Autos und Häuser and a good job. und einen guten Job. We're fine, thank you. Uns geht es gut, danke. And yet we do not know Und dennoch wissen wir nicht, that spiritually dass wir geistig, we're miserable, dass wir arm, poor, dass wir nackt, blind und arm sind. blind and naked. Ja. We think we're fine, but we're really very, very spiritually bankrupt. Wir denken zwar, dass es uns gut geht, doch die Wahrheit ist, dass wir geistlich gesehen bankrott sind. Of course, not just in Austria, Natürlich nicht nur in Österreich, in any prosperous country. in jedem wohlhabenden Land. This is the biggest danger. Das ist die größte Gefahr. And we live in the most dangerous time in history at this moment. Und wir leben in der gefährlichsten Zeit in der Geschichte in diesem Moment. I want to ask you to open your Bible to Matthew 25. Ich würde euch bitten, eure Bibeln aufzuschlagen zu Matthäus 25. Jesus spoke directly to us with a parable. Und Jesus sprach uns direkt an durch dieses Gleichnis hier. Matthew 25, verse 1. Matthäus 25, Vers 20. Then the kingdom of heaven shall be likened to 10 virgins. Vers 1? I don't know. Yeah, Vers Matthew 1. 25, verse 1. Matthäus 25, Vers 1. Dann wird das Himmelreich gleichen 10 Jungfrauen, Which took their lamps and went forth to meet the bridegroom. die ihre Lampen nahmen und gingen hinaus dem Bräutigam entgegen. Here's a people that claim to be waiting for Jesus' second coming. Also hier ist ein Volk, das behauptet, auf die Wiederkunft Christi zu warten. What do you call people that wait for Jesus' second coming? Wie nennst du die Menschen, die auf das zweite Kommen Christi warten? Adventists. Adventisten. Because they wait for the second advent. Denn sie warten auf das zweite Advent. Here are Adventists waiting for the second coming. Hier sind also Adventisten, die auf das zweite Kommen warten. Jesus said, let your lamp so shine before men that they may see your good works.
Und er sagt, lasst euer Licht so scheinen vor den Menschen, dass sie eure guten Werke sehen so können. they can glorify your Father which is in heaven. Damit sie euren Vater, der da im Himmel ist, preisen können. So our lamps are reflective of what our lives should be. Also unsere Lichter reflektieren das, wie unser Leben sein sollte. If there's nothing inside of the lamp, Wenn es nichts in der Lampe gibt, it cannot give light. dann kann die Lampe auch kein Licht geben. What do you call that liquid inside the lamp? Wie nennt man diese Flüssigkeit, die es da in der Lampe gibt? Oil. Das Öl. Correct. Richtig. If you have no Holy Spirit, Wenn ihr keinen Heiligen Geist habt, your light cannot shine. dann kann euer Leben nicht leuchten. So here is a people that have their lamps. Also hier ist ein Volk, das ihre Lampen zwar haben, Some have the Holy Spirit and some do not. manche haben zwar und manche haben den Heiligen Geist und andere haben es nicht. But they all go to the same church. Doch sie gehen alle in die gleiche Gemeinde. Every Sabbath they're at church. Jeden Sabbat sind sie hier in der Gemeinde. Some of them are elders, some are deaconesses, Manche von ihnen sind Älteste, andere sind Diakone, some are pastors, manche sind Pastoren, some are administrators, manche sind Administratoren. but some have oil and some do not. Doch manche haben das Öl und andere wiederum nicht. You don't automatically get the Holy Spirit because you study theology. Du bekommst nicht automatisch ein Öl, nur weil du Theologie studiert hast. The Holy Spirit is not poured out because of an academic degree. Der Heilige Geist wird nicht aufgrund eines akademischen Grades ausgegossen. You have the Holy Spirit because of your consecration and your willingness to follow God wherever He leads you. Du hast den Heiligen Geist dann, wenn du den Eifer und das Engagement hast, dem Heiligen Geist zu folgen, wo immer er dich hinführt. Verse 2. Vers 2. And 5 of these 10 virgins were wise and 5 were foolish. Aber 5 von ihnen waren töricht und 5 waren klug. They that were foolish took their lamps but took no oil with them. Die Törichten nahmen ihre Lampen, aber sie nahmen kein Öl mit. But they that were wise took oil with them, with the vessels with their lamps. Und die Klugen aber nahmen Öl mit in ihren Gefäßen, samt ihren Lampen. There was a preparation process. Da gab es also einen Vorbereitungsprozess. If you're going to wait for the bridegroom, Wenn du jetzt vorhast, auf den Bräutigam zu warten, you have to prepare. dann musst du dich auch vorbereiten. You just can't go to church and live in the Adventist club. Du kannst nicht einfach in die Kirche gehen und in den adventistischen Club leben. Being a church member is not being like a club member. Ein Kirchenglied zu sein ist nicht das gleiche wie ein Clubmitglied zu sein. Over the years, many have come to believe that if you belong to the right church, you will automatically be saved. Viele haben die Einstellung übernommen, dass wenn du zur richtigen Kirche gehörst, du automatisch gerettet bist. There's nothing in the Bible that says that. Es gibt nichts in der Bibel, was diese Annahme begründet. That is a human tradition. Das ist eine menschliche Tradition. That is a human belief. Das ist ein menschlicher Glaube. It is not true, it is not biblical. Es ist weder wahr noch biblisch. Nobody can be saved by belonging to the church. Niemand kann gerettet werden, nur weil er einer Kirche angehört. Yes? Ja. You must belong to the church. Du musst der Kirche angehören. But real church members are defined by their relationship with God. Und wahre Kirchenglieder sind definiert dadurch, dass sie eine lebendige Beziehung zu Christus haben. We will find out that not all church members will be saved. Wir werden heute herausfinden, dass nicht alle Kirchenglieder automatisch gerettet sind. This is what Jesus said. Und das ist auch, was Jesus sagt. So 5 were foolish and made no preparations with the Holy Spirit. Also 5 waren töricht und haben sich nicht vorbereitet mit dem Heiligen Geist. And 5 made preparations by submitting their lives to the working of the Holy Spirit. Und 5 waren klug und haben sich dem Heiligen Geist unterworfen. How do I do that? Wie mache ich das? Every day Jeden Tag, when I get up, wenn ich aufstehe. Holy Spirit, I need the Holy Spirit. Dann bete ich, Heiliger Geist, ich brauche den Heiligen Geist. Heavenly Father, give me the Holy Spirit today, Himmlischer Vater, gib mir den Heiligen Geist heute, so that I can understand what I'm about to read, damit ich verstehen kann, was ich jetzt lesen werde. so that it can change my heart, Damit es auch mein Herz verändern kann. so that it can convict me of sin, Damit es mich von meiner Sünde überzeugen kann. so that it can take worldliness out of my heart and replace it with spirituality. Damit es die Welt aus meinem Herz herausholen kann und es ersetzen kann mit Geistlichkeit. Did you know that some countries have tremendous persecution of Christians today? Wusstet ihr, dass manche Länder eine furchtbare Verfolgung haben? Do you know which is the most hostile country today to Christianity? Wisst ihr, was das feindschaftlichste Land ist gegenüber dem Christentum heute? North Korea. Das ist Nordkorea. Being a Christian in North Korea today is an automatic death sentence. Wenn du in Nordkorea ein Christ bist, ist das gleichbedeutend mit einem Todesurteil. If
I open my Bible to Isaiah, Wenn ich meine Bibel, you don't have to open your Bible. Open mine. ich öffne mal das Buch Jesaja, ihr müsst jetzt nicht mit mir mit aufschlagen. Das war der schon. No, I'm not going to do it. When I open to Isaiah 50, Wenn ich Jesaja 50 aufschlage, a little picture falls out. da habe ich ein kleines Bild dort stecken. It's a friend of mine, a North Korean lady. Es ist eine Freundin von mir, es ist eine nordkoreanische Frau. Her name is Esther. Der Name ist Esther She escaped from North Korea. und sie ist aus Nordkorea geflohen. And when she was passing through China, Und als sie nach China gekommen ist, she found a little church. hat sie eine kleine Kirche gefunden. She had never heard of God. Sie hat niemals von Gott gehört. She went to the church at 4 o'clock in the morning. Sie ging zur Kirche, es war 4 Uhr in der Früh. She read a book, Sie hat ein Buch gelesen The Meaning of Suffering. und der Titel des Buches lautete Die Bedeutung von Leid. And Sister Esther learned that when you're suffering, it is an opportunity for you to draw close to God. Und Schwester Esther hat gelernt, dass wenn du leidest, es eine Möglichkeit für dich ist, näher zu Gott zu kommen. And she found God. Und sie hat Gott gefunden. And she gave her heart to God. Und sie hat ihm sein Herz übergeben. And every morning at 4 o'clock in the morning, she would go to that little chapel and pray. Und sie würde jeden Morgen von nun an um 4 Uhr in der Früh in diese Kapelle gehen und beten. Sister Esther was captured. Schwester Esther wurde gefangen She was returned to North Korea. und sie wurde zurückgebracht nach Nordkorea. She prayed that they would not ask her if she was a Christian. Sie hat gebeten, dass sie nicht fragen würden, ob sie konvertiert ist zum Christentum. Because she would not lie. Denn sie wollte nicht lügen. If they asked her if she was a Christian, she would say yes. Und wenn sie fragen würden, ob sie jetzt eine Christin geworden ist, würde sie ja antworten. But they did not ask her. Doch sie haben sie nicht gefragt. And she spent over a year in a terrible prison. Und sie verbrachte mehr als ein Jahr in einem furchtbaren Gefängnis. All the women in the prison Alle die Frauen, die im Gefängnis waren, had to sleep on the floor, mussten auf dem Boden schlafen. even in wintertime. Sogar im Winter. They would give them one blanket to cover up all the women. Sie gaben ihnen eine Decke, damit sie sich alle darunter verstecken konnten. And in the morning, Und in der Früh, they were required to get up da wurden sie gezwungen aufzustehen and to squat down on the floor und sich auf den Boden zu hocken. and stay there all day. Und sie mussten dort in dieser Position den ganzen Tag verharren. If anybody moved, Und wenn sich einer nur bewegt hat, they would be punished. dann würden sie alle bestraft werden. And then back in nighttime, back to sleep on the floor. Und während der Nacht ging es wieder zurück auf den kalten Boden zum Schlafen. God helped her to escape. Und Gott half ihr zu fliehen. And she escaped to China again. Und sie fuhr wieder nach China. She was captured Sie wurde wieder gefangen. and taken back to North Sie Korea. wurde wieder zurückgebracht nach Nordkorea. She suffered even more. Und sie litt noch mehr deswegen. But Aber God was with her. Gott war stets mit ihr. She escaped again. Und sie floh wieder. And God sent an angel to help her. Und Gott sandte einen Engel, um ihr zu helfen. And he helped her to go to the town without being seen. Und er half ihr, durch den Ort zu gehen, ohne dass sie entdeckt wurde. The angel told her, I will talk to the guard, you keep walking. Und der Engel sagte, ich werde zu dem Wächter da drüben sprechen und du gehst einfach weiter. And while the angel talked to the guard, she kept on walking right past the guards and went right into China. Und während der Engel mit dem Wächter sprach, ging sie genau weiter und ging über die Grenze nach China. She made it through China Und to South Korea. sie schaffte es, über China nach Südkorea zu gelangen. She became a Seventh-day Adventist in Korea. Dort wurde sie ein 7-Tags-Adventisten in Südkorea. They introduced me to her and we had lunch together, the three of us. Und sie wurde mir vorgestellt und wir hatten gemeinsam ein Mittagessen. She told me, Und sie hat mir erzählt, my main desire is to train people to be missionaries someday when the doors open in North Korea. mein Hauptziel ist es, einst Missionare auszubilden, wenn die Tore sich nach Nordkorea öffnen sollten. The North Koreans Die Nordkoreaner have suffered so much, haben so viel gelitten. they will not be able to live in South Korea. Sie werden es nicht schaffen, in Südkorea zu They do leben. not know how to live in a modern society. Sie wissen nicht, wie es ist, in einer modernen Gesellschaft zu leben. So we need to send missionaries to them. Also müssen wir Missionare zu ihnen senden. And I will go to China. Und ich werde nach China gehen. And I will work among the Koreans near the border
of South Korea. Und ich werde an der Grenze zu Nordkorea mit den Koreanern dort And I arbeiten. will send them as business people into North Korea to do business and be missionaries. Und ich werde sie als Businessleute nach Nordkorea schicken, damit sie dort die Mission weiter verbreiten können. But she was captured again. Doch sie wurde wiederum gefangen. And she is now in North Korea. Sie ist jetzt wiederum in Nordkorea. We don't know where she is. Wir wissen nicht, wo sie ist. But I pray for Sister Esther. Doch ich habe für Schwester Esther gebeten. Let me ask you, Lasst mich euch fragen. do you think Sister Esther is a worldly person? Glaubt ihr, Schwester Esther ist ein weltlicher Mensch? Do you think she watches the movies of the world? Denkt ihr, sie schaut sich die Filme dieser Welt an? Do you think she plays computer games all the time? Glaubt ihr, sie spielt Computerspiele den ganzen Tag? No, Nein. because it's life or death, the sort of God. Denn für sie ist es eine Frage von Leben und Tod, dem Herrn zu dienen. Whether she lives another day depends on her relationship with God. Ob sie jetzt einen weiteren Tag lebt oder nicht, hängt allein von ihrer Beziehung zu Gott ab. What about us in Austria here? Was ist mit uns hier in Österreich? What is the church like? Wie ist die Kirche? What is your home like? Wie ist euer Zuhause? What is your life like? Wie sieht euer Leben aus? Do you have oil in your lamp? Habt ihr Öl in euren Lampen? Or is it just a club? Oder ist es einfach nur ein Club? I'm asking hard questions Ich stelle harte Fragen, because it is life or death. denn es geht um Leben und Tod. Let's continue reading. Lasst uns weiterlesen. Verse 5. In Vers 5 heißt es, While the bridegroom tarried, they all slumbered and slept. als nun der Bräutigam lange ausblieb, wurden sie alle schläfrig und schliefen ein. What does it mean to slumber and sleep? Was bedeutet es, schläfrig zu werden, einzuschlafen? Does it mean that we close our eyes and we sleep like we do at night? Bedeutet das, dass wir unsere Augen schließen und wir so schlafen wie in der Nacht? No. Nein. It means we are sleeping spiritually. Es bedeutet, dass wir geistlich eingeschlafen sind. It means God can be moving things forward and you don't even know. Es kann sein, dass Gott Dinge vorantreibt und du es nicht einmal mitbekommst. God is asking us for commitment and to work as missionaries around us. Gott erwartet von uns Engagement, dass wir arbeiten. But we don't have time for that because I'm working, I'm making money. Doch wir haben keine Zeit dafür. Ich muss arbeiten, ich muss Geld verdienen. I don't have time because I'm building my house. Und ich habe keine Zeit, ich muss hier mein Haus bauen. I don't have time because I'm busy with other things. Und ich habe keine Zeit, ich bin ja beschäftigt mit anderen Dingen. Some of us can get busy with God's work. We don't have time for God. Andere von uns sind beschäftigt mit Gottes Arbeit und haben keine Zeit für ihn. It says, while the bridegroom tarried, they slumbered and slept. Und das heißt hier, als der Bräutigam lange ausblieb, wurden sie alle schläfrig und schliefen ein. 150 years ago, Vor 150 Jahren, a little more than 150 years, etwas mehr als 150 Jahre, the Advent movement was born. da begann die Adventbewegung. The Advent message was going across the world. Und die Adventbotschaft ging um die ganze Welt herum. Everybody was preaching about it. Jeder predigte davon. Jesus is coming. Jesus kommt. Let us get ready for the bridegroom. Lasst uns bereit sein für den Bräutigam. The Baptists were preaching. Die Baptisten haben es The gepredigt. Methodists were Die preaching. Methodisten haben es Even gepredigt. some Catholic priests were preaching. Sogar manche katholische Priester haben es The gepredigt. 2,300 days or years was about to be finished. Die 3200 Abend und Morgen waren kurz davor, zu Ende zu kommen. Surely this means Jesus is going to come. Mit Sicherheit bedeutet es, dass Jesus bald wiederkommen wird. We have to get ready. Wir müssen uns bereit machen. All over North America, Überall in Nordamerika, some places in Europe, auch in manchen Orten in Europa some places in South America, und in manchen Plätzen in the Südamerika message was being preached. wurde die Botschaft gepredigt. Get ready, get ready, get ready. Macht euch bereit, macht euch bereit, macht euch bereit. Today we call that the midnight cry. Heute nennen wir es den Mitternachtsruf. We'll read about the midnight cry in just a minute. Wir werden von dem Mitternachtsruf in ein paar Minuten hören. But that was 150 years ago. Doch das war vor 150 Jahren. 150 years ago. 150 Jahre war das her. We used to believe that Jesus was going to come imminently, which means any day now. Wir haben einmal geglaubt, dass die Wiederkunft Jesu immanent sind, also es könnte jeden Tag passieren. But we got tired of waiting. Doch wir sind müde des Wartens. Could it be that Jesus doesn't want to come really? Könnte es sein, dass Jesus eigentlich gar nicht wirklich kommen möchte? Why doesn't Jesus come? Why didn't he come already? Warum kommt Jesus nicht? Warum ist er nicht schon längst gekommen? Think about it. Denkt drüber nach. Why has it been 150 years? Warum sind schon 150 Jahre vorbeigegangen? Peter says it's because God is long suffering, not willing that we should perish.
Petrus sagt, dass es daran liegt, dass Gott langmütig ist und nicht möchte, dass wir verloren gehen. Jesus wants to come, Jesus möchte kommen, but he's the bridegroom, doch er ist auch gleichzeitig der Bräutigam. and his bride is not ready. Und seine Braut ist nicht bereit. How many of you remember your wedding day? Wie viele von euch können sich an eure Hochzeitsnacht erinnern? Do you remember the day you got married? Könnt ihr euch erinnern an den Tag, als ihr geheiratet habt? Okay. You remember waiting a week before was like a long time. Könnt ihr euch erinnern? Eine Woche vor der Hochzeit, das war so eine lange Zeit. I asked her to marry me when I was 8 years old, Ich habe sie schon mit 8 Jahren gefragt, mich zu heiraten. and I had to wait for 12 years. Und ich musste 12 lange Jahre warten. But of course, I was only a child, Und natürlich war ich damals noch ein Kind. and the 12 years went back by very fast. Und diese 12 Jahre vergingen sehr schnell. But then I asked her to marry me again, Doch dann habe ich sie wiederum gefragt, dass sie mich heiraten and we soll. set the date, Und wir haben das Datum festgelegt. but it was still 6 months away. Doch es waren immer noch 6 Monate, auf die wir warten mussten. That's a long 6 months. Das waren lange 6 Monate. But then it was only 1 month away, Dann war es nur ein Monat. and it was only 1 week away. Und dann war es nur eine Woche. But oh, that week was a long time. Und diese Woche, die hat sich gezogen. I had to wait for 7 more days. Ich musste 7 lange Tage warten. Finally, the day came, Und endlich kam der Tag. and I was so happy. Und ich war so froh. And on that one day, Und dann an diesem Tag my father-in-law kam mein Schwiegervater. walked into the wedding Er kam zur Hochzeit with 2 daughters getting married. mit 2 Töchtern, die verheiratet werden sollten. He had 1 girl on his arm and 1 daughter on his arm. Auf jeder Seite hatte er eine Tochter, die sich bei ihm einklammerten. Both daughters were getting married. Beide Töchter sollten heute verheiratet werden. And he handed 1 girl to me, and he handed another girl to another young man. Und er gab einem Mädchen mir und das andere Mädchen einem anderen jungen Mann. All 4 of us got married on the same day. Alle 4 von uns, wir haben am selben Tag geheiratet. We did a double wedding. Wir haben eine Doppelhochzeit gehabt. Becky and her sister got married to 2 missionary boys. Also Becky und ihre Schwester wurden mit 2 Missionaren verheiratet. Jesus wants to get married too. Jesus möchte auch heiraten. Let me ask you, is Jesus married today or is he single? Lass mich fragen, ist Jesus heute verheiratet oder ist er noch Single? Ledig. Is he married or not married yet? Ist er verheiratet oder ist er noch ledig? That's a trick question, isn't it? Das ist eine schwierige Frage, nicht wahr? He's still single. Er ist immer noch ledig. He has not married yet. Er hat noch nicht geheiratet. He will be married once the number of his church is finished. And once he knows who is ready. Er wird dann heiraten, wenn die Zahl der Gemeinde vollkommen ist. That number has not been made up yet. Und diese Zahl wurde noch nicht erreicht. Because the church is not ready yet. Denn die Gemeinde ist noch nicht bereit. What do we need to get ready? Was brauchen wir, um bereit zu sein? Oil, Wir brauchen Öl, the Holy Spirit. den Heiligen Geist. And then the Holy Spirit can clean up our life. Und dann kann der Heilige Geist unser Leben aufräumen. And then Jesus can come. Und dann kann Jesus kommen. But as long as we're comfortable, Doch solange es uns gut geht as long as things go well, und solange die Dinge gut laufen as long as we're busy working, und solange wir beschäftigt sind mit unserer Arbeit as long as we have a nice church to come to, und solange wir eine schöne Gemeinde haben, zu der wir immer wieder kommen können, probably the church will not be ready. wird die Gemeinde wahrscheinlich noch nicht bereit sein. But a little persecution can fix it. Doch ein wenig Verfolgung wird das sicherlich richten. Be encouraged. Persecution is coming. Seid ermutigt, denn die Verfolgung wird beginnen. Oh, but Uncle David, I don't want persecution. Oh, aber Onkel David, ich möchte keine Verfolgung haben. I'm sorry. Tut mir leid. It takes fire to make gold. Es braucht Feuer, damit Gold entstehen kann. Pure gold only comes because of fire. Reines Gold entsteht nur aufgrund von Feuer. And God promises to make us as pure as fine gold. Und Gott verspricht uns so rein wie feines Gold zu machen. Unfortunately, that takes persecution. Und leider braucht es dazu Verfolgung. None of us like persecution, Niemand von uns mag Verfolgung. but that's what it takes. Doch das ist es, was es braucht. A pure church comes because of fire and persecution. Eine reine Gemeinde entsteht durch Feuer und Verfolgung. The church is sleeping, even those who have oil are sleeping. Die Gemeinde ist also am Schlafen, selbst diejenigen, die das Öl haben, schlafen. And what does it say in verse 6? Und was steht da in Vers 6? At midnight, there was a cry made.
Und mitgedacht, aber erhob sich ein lautes Rufen. The bridegroom is coming. Siehe, der Bräutigam kommt. Let us go forth to meet him. Geht hinaus ihm entgegen. That event has not happened yet. Dieses Ereignis hat noch nicht stattgefunden. One of these days. Doch eines dieser Tage, Any day now, es könnte jeden Tag passieren, there will be a crisis. da wird es eine Krise geben. Some church members say, once the crisis happens, I will get ready. Und manche Kirchenglieder sagen, sobald die Krise kommen wird, werde ich mich bereit machen. That crisis could be, probably will be, the Sunday law. Und diese Krise, die könnte sein und wird auch wahrscheinlich das Sonntagsgesetz sein. But it may be another crisis. Doch es könnte auch eine andere Krise sein. Something will happen Etwas wird geschehen, to wake up the whole church. um die ganze Gemeinde aufzuerwecken. Those that have oil wake up, and those that do not have oil will wake up. Diejenigen, die das Öl haben, werden aufwachen und diejenigen, die das Öl nicht haben, werden ebenso aufwachen. Now we know Jesus is coming. Jetzt wissen wir also, dass Jesus kommt. There will be enthusiasm. Da wird Enthusiasmus sein. Let us go forth to meet him. We know Jesus is coming now. Lasst uns vorangehen und ihm entgegengehen. But according to Scripture, Doch so wie es in der Schrift steht, look what happens. schaut, was passiert. Verse 7. In Vers 7. Then all the virgins arose and trimmed their lamps. Da standen diese Jungfrauen alle auf und machten ihre Lampen fertig. But the foolish said, give us some oil, because our lamps have gone out. Doch die Törichten aber sprachen zum Klugen, gebt uns von eurem Öl, denn unsere Lampen verlöschen. But the wise virgin says, we cannot give you our oil, because we won't have enough. Go buy some. Da antworteten die Klugen und sprachen, nein, sonst würde es für uns und euch nicht genug sein. Geht aber zum Kaufmann und kauft für euch selbst. And verse 10 says, while they went to buy, the bridegroom came, and those that were ready went in with him to the marriage, and the door was shut. Und in Vers 10 heißt es, und als sie hingingen, um zu kaufen, kam der Bräutigam und die bereit waren, gingen mit ihm hinein zur Hochzeit und die Tür wurde verschlossen. This is the saddest verse I have ever read. Und das ist der traurigste Vers, den ich jemals gehört habe. Adventists that have been Adventists all their life, Adventisten, die Adventisten ihr gesamtes Leben waren, maybe their grandfather was a pastor, vielleicht war ihr Großvater ein Pastor, maybe their great-great-grandfather also knew the message. vielleicht kannte auch der Großvater die Botschaft. They have grown up knowing the truth. Sie wuchsen auf mit der Wahrheit. Suddenly, Plötzlich they wake up, wachen sie auf only to find out they don't have any oil. und sie finden heraus, dass sie gar kein Öl haben. According to this verse, Und so wie es hier steht, while they went to prepare, während sie gingen, um sich vorzubereiten, the bridegroom came and the door was shut. ging der Bräutigam hinein und die Tür wurde verschlossen. Brothers and sisters, Brüder und Schwestern, this is going to happen any day. das könnte jetzt jeden Tag passieren. Many Seventh-day Adventists do not have oil in their lamps. Viele Adventisten haben kein Öl in ihren Lampen. It's not just about worldliness. Es geht hier nicht nur um Weltlichkeit, It's not just about carelessness. und es geht hier nicht nur darum, dass man sich nicht genug kümmert. Many of us believe that if we just do what people tell us to do, we will be saved. Viele Menschen glauben, dass wir einfach nur, wenn wir einfach nur das tun, was die Menschen uns sagen, wir schon irgendwie gerettet werden. All we have to do is to make people happy. Alles, was wir machen müssen, ist, die Menschen glücklich zu machen. All we have to do is obey leadership. Alles, was wir machen müssen, ist der Führungskraft gehorchen. All we have to do is what the pastor tells us to do. Alles, was wir tun müssen, ist das zu tun, was der Pastor uns sagt. That's what the Catholic priests tell their members. Das ist, was die katholischen Priester ihren Gliedern sagen. All you have to do is be in a Catholic church. Alles, was du tun musst, ist in der katholischen Kirche zu sein. All you have to do is do what the Vatican tells you. Alles, was du tun musst, ist das, was der Vatikan euch sagt. And of course, we will make sure you're saved. Und dann werden wir schon sicherstellen, dass ihr auch gerettet We seid. will make sure to give you the last rites so that you can go to heaven. Wir werden sicherstellen, dass ihr die letzten Riten bekommt, damit ihr wirklich in den Himmel gelangt. But Martin Luther said no. Doch Martin Luther sagte nein. All of the Protestant reformers said no. Alle protestantischen Reformer haben gesagt nein. Our consciences cannot be in obedience to man. We must be in obedience directly to God. Alle sagten, wir können unser Gewissen nicht den Menschen unterordnen, sondern wir müssen es dem Wort Gottes unterordnen. The Protestant Reformation said no. Die protestantische Reformation sagte nein. Your conscience must first be obedient to God.
Unser Gewissen muss erst Gott unterworfen sein. There is no king, Da gibt es keinen there is König, no pope, es gibt keinen Papst, there is no priest, da gibt es keinen Priester there is no pastor. und auch keinen Pastor. No human being Kein Mensch has the right hat das Recht, to control your conscience. dein Gewissen zu kontrollieren. God alone has that right. Gott allein hat dieses Recht. That's what the Protestant leaders say. Und das ist, was die Protestanten gesagt That's what the haben. Bible says. Das ist, was die Bibel auch sagt. So let me ask you, Also lasst mich euch fragen, are there any Protestant Adventists? gibt es irgendwelche protestantischen Adventisten unter uns? Do you think some people still believe that? Denkt ihr, es gibt noch Menschen, die das so oft glauben? Lutherans already apologized to Rome, said, I'm sorry for the Reformation. Die Lutheraner haben sich bereits beim Papsttum entschuldigt und haben gesagt, tut uns leid wegen dem Ding mit der Reformation damals. Many of the Protestant leaders have already gotten together to go to Rome to say, we don't want to protest anymore. Viele protestantische Anführer haben sich versammelt und sind nach Rom gegangen und sagten, wir wollen nicht länger We protestieren. will just accept the authority of Rome and we won't protest anymore. Wir wollen einfach die Autorität Roms akzeptieren und wir wollen nicht länger protestieren. We won't talk about doctrines in the Bible. We will talk only about love and unity. Wir wollen nicht mehr über Dogmen in der Bibel diskutieren, sondern wir wollen uns stattdessen auf Liebe und Einigkeit konzentrieren. No Holy Spirit. Kein Heiliger Geist. No dependence on God. Da gibt es keine Abhängigkeit von Gott. We have learned to depend on human beings. Wir haben gelernt, uns auf menschliche Wesen zu Now, verlassen. of course, God wants His children to work together. Of course He does. Natürlich möchte Gott, dass seine Kinder zusammenarbeiten. Natürlich möchte Naturally, er das. God wants leadership and church members to work together. Selbstverständlich möchte Gott, dass die Kirchenleiterschaft und die Glieder zusammenarbeiten. But all of this must happen under the understanding that God is in control. Doch all das muss geschehen mit dem Vorzeichen, dass Gott unter Kontrolle ist. God and God alone. Gott und Gott alleine. Is it good for me to be faithful to my wife? Es ist gut für mich, dass ich meiner Frau treu bin. Yes or no? Ja oder nein? Yes. Is it good for me to love my wife? Ist es gut für mich, dass ich meine Frau liebe? Yes. Ja. But what if I love my wife more than I love God? Doch was ist, wenn ich meine Frau mehr liebe als Gott? This is called idolatry. Das nennt sich Ehebruch. I'm supposed to love my wife. Ja, sorry, das ist Götzendienst. Ich soll ja meine Frau lieben. But if my love for my wife is greater than my love for God, then something is wrong. Doch wenn meine Liebe zu meiner Frau größer ist als die Liebe zu meinem Gott, ist da etwas falsch. Do you agree with that? Seid ihr einverstanden? As long as her love for God is greater and my love for God is greater, our marriage is safe. Solange ihre Liebe zu Gott größer ist als zu mir und meine Liebe zu Gott größer ist als zu ihr, ist unsere Ehe sicher. She can forgive me when I make a mistake and I can forgive her because God has forgiven me. Sie kann mir vergeben, wenn ich etwas falsch mache, und auch so kann auch ich ihr vergeben, weil Gott uns allen beiden vergeben hat. But the moment God is not first, Doch sobald Gott nicht an erster Stelle steht, we will have big problems in our marriage. werden wir große Probleme in unserer Ehe haben. The same way in the church. Und das Gleiche ist es auch in der Gemeinde. Our love for God Unsere Liebe zu Gott, and obedience to God unser Gehorsam Gott gegenüber, must be higher than our love for anybody else. muss größer sein als die Liebe zu irgendjemand anderes. If God is in control of the church, Wenn Gott die Gemeinde, wenn die Gemeinde unter Gottes Kontrolle ist, if all the pastors will obey God wenn alle Pastoren Gott gehorchen and all of the leaders obey God und alle Führer der Gott gehorchen and all of the church members love God, und alle Kirchenglieder Gott lieben, the church will work in unity very nicely together. wird die Gemeinde in Einigkeit und sehr wunderbar miteinander arbeiten. And that's the only condition under which it can succeed. Und das ist die einzige Bedingung, danke, dass das Ganze auch funktionieren kann. One of these days soon, Und eines dieser Tage there will be another great crisis on the earth. wird es bald eine große Krise geben. Do you remember September 11, 2001? Könnt ihr euch an den 1. September 2001 erinnern? Do you remember that day? Könnt ihr euch an den Tag How erinnern? many remember that very same day? Wie viele von euch können sich an diesen Tag erinnern? You remember where you were, right? Ihr könnt euch sicherlich erinnern, wo ihr an dem Tag wart. You know exactly where you were. Ihr wusstet genau, wo ihr wart. On September 10, the day before, Am 10. September, der Tag davor also, the Southern Union in the United States, North American Division, da hatte die südliche Union der Vereinigten Staaten, had asked me to give a presentation to all of the Adventist lawyers.
hat die Südliche Union mich gebeten, eine Präsentation an die Adventist Boys, eine Präsentation für adventistische Rechtsanwälte zu geben. We had 500 lawyers, Und wir hatten 500 Rechtsanwälte. and I was doing the presentation. Und ich habe diese Präsentation gehalten And I told them, und ich sagte ihnen, someday soon, eines Tages, sehr bald, something will happen. wird etwas passieren. Nobody knows when, Niemand weiß wann. but that something will happen and it will change the history of North America. Doch dieses gewisse Etwas wird kommen, passieren und es wird die gesamten Vereinigten Staaten verändern. It will take away our liberties, Es wird unsere Freiheit nehmen and it will change the direction of life for most of us. und es wird richtungsweisend für unser Leben sein. I didn't know it would be the very next day, Ich habe nicht gewusst, dass es genau der nächste Tag sein würde. September 11th. Es war der 11. September. We were getting ready to fly to South America. Und wir haben uns bereit gemacht, nach Südamerika zu fliegen. The plane hit the first building. Und das Flugzeug traf das erste Gebäude. We watched on TV. Wir sahen es im Fernsehen. The second airplane hit the building. Und dann kam das zweite Flugzeug. Then the first building came down. Und dann stürzte das erste Gebäude ein. I looked at my wife and said, that's impossible. Und ich schaute meine Frau an und sagte, das ist unmöglich. No building can come down like that. Kein Gebäude fällt stürzt so in sich zusammen. Unless, of course, Es sei denn, it was set up to fall down that way. es wurde so vorbereitet. And then the second building fell down the same way. Und dann stürzte das nächste Gebäude auf die gleiche Art und Weise ein. I said, now I know it's impossible. Und jetzt weiß ich, dass es unmöglich ist. That was done on purpose. Es wurde mit Sicherheit absichtlich gemacht. And then the third building, Und dann das dritte which Gebäude. wasn't even hit by an airplane, Das wurde nicht einmal von einem Flugzeug. it also fell down. Es fiel ebenfalls runter. And I said, this is crazy. Und ich sagte, das ist verrückt. We did this to ourselves. Das haben wir auch selber inszeniert. This is not an attack from terrorists. Das ist keine Terroristenattacke. That had to be planned a long time ahead of time. Das wurde lange vorher geplant. And of course, it has been proven that was the case. Und es wurde natürlich bewiesen, dass das auch so war. Just a week or so ago, a federal agent testified before a court that they themselves took the buildings down. A federal agent. Ein föderaler Agent oder so etwas hat vor dem Gericht bezeugt, dass das geplant war. So it kind of reminds me of what Hitler did. Es erinnert mich in gewisser Weise an das, was Hitler getan hat. Hitler burned down the Reichstag, Hitler hat den Reichstag niederbrennen lassen and then he blamed his enemies, und dann hat er seine Feinde and he had them all arrested. beschuldigt und hat sie eingesperrt. It reminds me of what Nero did. Und es erinnert mich auch an das, was Nero getan hat. Nero started Rome on fire, Nero hat Rom angezündet and he blamed the Christians. und er hat die Christen dafür verantwortlich gemacht. Oh, I said, this is an old strategy. Oh, habe ich gesagt, das ist ja eine alte Masche. Attack yourself Attackiere dich selbst oder greif dich selbst an and take over the world. und übernimm die Welt. One of these days soon, Eines dieser Tage, sehr bald sogar, something is going to happen. wird etwas passieren. I don't know what day. Ich weiß nicht wann. I hope it's not tomorrow. Ich hoffe, es ist nicht morgen. But I hope you understand it will be soon. Doch ich hoffe, ihr versteht, dass es bald sein wird. Something will happen. Etwas wird passieren. Maybe even in Europe. Vielleicht sogar in Europa. And when it happens, Und wenn es passieren it wird, will change the whole history of the world. wird es die ganze Weltgeschichte verändern. And it will bring us more under the control of a one world government. Und es wird uns wieder näher bringen unter die Kontrolle eines Weltregimes. And what is the purpose of a one world government? Und was ist der Zweck eines Weltregimes? Revelation tells us Offenbarung sagt uns that das. the kings of the earth will give the power to Rome. Es wird so sein, dass die Könige dieser Welt ihre Macht Rom übergeben And werden. that they're preparing for war against the land. Und dass sie sich vorbereiten für den Krieg gegen das Lamm. So the question to you is, Also die Frage an euch what lautet, side are you on? auf welcher Seite steht ihr? On the lamb side Auf der Seite des Lammes or on the side of one world government? oder auf der Seite des Weltregimes? Because they're two opposite sides. Denn es gibt zwei sich entgegenstehende Seiten. And I can tell you what side you're going to be on. Und ich kann euch sagen, auf welcher Seite ihr stehen werdet. The decisions you make today Die Entscheidungen, die ihr heute trifft, will decide what side you're on tomorrow.
wird entscheiden, auf welcher Seite ihr morgen If stehen you werdet. obey man today, Wenn ihr heute den Menschen gehorcht, you will obey man tomorrow. werdet ihr den Menschen auch morgen gehorchen. If you obey God today Wenn ihr Gott heute gehorcht and make loyalty to God number one in your life, und für euch ist Loyalität Gott gegenüber die erste you will Priorität, be loyal to God tomorrow. dann werdet ihr auch morgen Gott loyal sein. Your decisions today are deciding which side you're on for tomorrow. Also eure Entscheidungen von heute entscheiden, auf welcher Seite ihr euch morgen befinden werdet. The wedding is about to take place. Die Hochzeit ist kurz davor stattzufinden. Let me ask you a question. Lasst mich euch eine Frage stellen. When the bridegroom comes and goes into the bedroom, Wenn der Bräutigam not the kommt, bedroom, goes into the wedding chamber, wenn der Bräutigam kommt in verse 10. ja, also wenn der Bräutigam in diese Hochzeitshalle oder Festhalle kommt, Let me ask, is that Jesus' second coming? Or are there people still alive after that happens? lass mich euch fragen, ist jetzt das zweite Kommen oder sind die Menschen dann noch am Leben? What about the virgins that were left? Were they still alive or did they die? Was ist mit den Jungfrauen, die draußen geblieben sind? Waren sie am Leben oder sind sie danach gestorben? They were still alive. Sie waren ja schließlich noch am Leben. Because after the door was shut, they still came and knocked on the door. Und als die Tür schon verschlossen war, kamen sie und haben geklopft. So this is not the second coming. Also das ist nicht das zweite Kommen. In fact, if you go back up one chapter, Und zwar, wenn ihr ein Kapitel zurückschaut Matthew 24, und Matthäus 24 schaut verse 37. und Vers 27 liest, But as in the days of Noah, so shall be the coming of the Son of Man. gut, gut. 37, 38. Matthew 37. 37. Vers 37 in Kapitel 24 heißt es, denn wie es in den Tagen Noahs war, so wird es auch sein, das Kommen des Menschensohns. For as in the days that were before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage. Denn wie sie waren in den Tagen vor der Sintflut, sie aßen, sie tranken, sie heirateten und ließen sich heiraten, Until the day came that Noah entered the ark. bis an den Tag, an dem Noah in die Arche hineinging. And they didn't know until the flood came and took them all away. Und sie beachteten es nicht, bis die Sintflut kam und raffte sie alle dahin. There's two comings of Jesus here. Da gibt es also zwei Wiederkünfte. Because when Jesus comes, nobody's going to be eating and drinking. Denn wenn Jesus kommt, wird niemand essen und trinken. We're talking about the coming of the judgment. Wir reden hier vom Kommen des Gerichts. The judgment will be a surprise. Das Gericht wird eine Überraschung sein. We as Adventists believe Wir als Adventisten that in glauben, 1844 something happened. dass im Jahre 1844 etwas passiert ist. At the end of the 2300 days. Am Ende der 2300 Abenden und Morgen. October 22 Am 22. Oktober of 1844, im Jahre 1844 Jesus began the last phase of his priestly ministry. begann Jesus mit der letzten Phase seines himmlischen Priesteramts. Jesus went into the most holy place. Jesus schritt nämlich ins Allerheiligste. What was the purpose? Was ist der Zweck dessen? To cleanse the sanctuary. Um das Heiligtum zu reinigen. That involves cleansing our heart sanctuaries too. Und das involviert auch unsere Herzen. Wir sollen unser Heiligtum im Herzen reinigen. Every name of those who died, from Adam until today, Jeder Name von Adam, jeder Name derer, die gestorben sind, von Adam bis heute, are being judged right now. werden jetzt in diesem Moment gerichtet. But Doch, sometime Jesus has to pass to the living. eines Tages wird Jesus überschreiten zu den Lebendigen. When Jesus passes to the living, your name and my name are going to come up. Wenn Jesus zu den Lebendigen übergehen wird dein und mein Name erscheinen. Let me ask you, will I know when my name comes in the judgment, or will I not know? Lass mich euch fragen, werde ich wissen, wenn mein Name vor den Richterstuhl gebracht wird, oder werde ich es nicht wissen? No. Nein. How many times can I get judged? Once or many times? Wie oft kann ich gerichtet werden? Einmal oder mehrere Male? Once. Nur einmal. My name will be declared on the books of life, or my name will be removed from the book of life. Entweder wird mein Name in das Buch des Lebens eingetragen oder es wird herausgelöscht. But I'm not going to know, Doch ich werde es nicht wissen. and you won't know, Und du wirst es auch nicht wissen. and your eternity will have been defined. Und deine Ewigkeit wird für immer
verschlossen sein. We will continue eating and drinking. Wir werden fortfahren mit Essen und Trinken. We will continue marrying and giving in marriage. Wir werden weiter heiraten und einander heiraten. The door will be closed. Und die Tür wird verschlossen werden. You won't know. Doch du wirst es nicht einmal wissen. That's going to happen any day now. Das wird eines Tages geschehen. I had one pastor tell me, Ich habe einen Pastor, der mir gesagt hat, I'm going to be very obedient to what I am told. er hat gesagt, ich werde ganz gehorsam sein, wenn man mir sagt, was ich tun soll. Whatever the administration asks me to do, I will do. Was immer mir auch die Führung sagt, das will ich tun. But once the Sunday law comes, Doch wenn das Sonntagsgesetz kommt, then I will be loyal only to God. dann werde ich ausschließlich Gott treu sein. I told him, no, you have to start being loyal to God today. Ich habe gesagt, nein, du musst heute anfangen, Gott treu zu sein. Hopefully your administrators also will be loyal to God. Hoffentlich werden deine Führer auch treu sein. Hopefully all pastors will also be loyal to God. Hoffentlich werden auch alle anderen Pastoren Gott gegenüber treu Because if sein. we're not loyal to God today, tomorrow will be different. Und wenn wir heute es nicht schaffen, Gott treu zu sein, wird es morgen noch schwieriger sein. You see, the Sunday law is too late. Wisst ihr, das Sonntagsgesetz ist schon zu spät. Once we have the Sunday law, Sobald dieses Gesetz eintrifft, you will know about it. You will know about it. wirst du es bereits wissen. You will hear it Du wirst davon hören. from this pulpit, Von diesem Pult, from all the pulpits. von allen Pulten. Every Seventh Adventist will wake up. Jeder 7. Tag des Adventisten wird aufwachen. Let's imagine what it's like. Brothers and sisters, Lasst uns einmal vorstellen, wie das sein wird. we Brüder und Schwestern, we have an official announcement from the General Conference. wir haben eine offizielle Bekanntmachung zu bekannt machen. We have seen it on the news. Wir haben es in den Nachrichten gesehen, We have read it in the newspapers. wir haben es in den Zeitungen And gelesen now the General Conference has officially issued a communication. und jetzt hat die Generalkonferenz eine öffentliche Durchsage gemacht. The Sunday law has now become official in North America. Das Sonntagsgesetz ist nun offiziell in Nordamerika eingeführt worden. We did not expect it to be so soon. Wir haben nicht erwartet, dass es so bald geschehen würde. We thought it was a long ways away. Wir dachten, es wird noch lange warten, bis es And it kommt. has caught us by surprise. Und es hat uns ehrlich gesagt überrascht. But now we know Doch jetzt wissen wir es. Jesus is coming. Jesus kommt bald. It is time to get ready. Es ist Zeit, sich vorzubereiten. Sorry, Tut mir leid, that's the final exam. das ist schon die letzte Prüfung. The day of the final exam is not time to get ready. Der Tag der letzten Prüfung ist nicht der Tag, wo man sich vorbereitet. If you don't have oil in your lamp, Wenn du nicht dann schon das Öl in deinen Lampen if hast, you have not learned to trust God already, wenn du nicht da schon gelernt hast, Gott vollkommen zu vertrauen, if you have not come to depend totally on Him, wenn du es nicht gelernt hast, ihm vollkommen sich vollkommen ihm zu unterwerfen, if you have not allowed the Holy Spirit to have total control of your life, wenn du es nicht dem Heiligen Geist erlaubt hast, vollkommen Besitz von dir zu ergreifen and to clean up your life, und dein Leben aufzuräumen, all those worldly movies out, all diese weltlichen Filme, raus. all of the worldly music out, Alle diese weltliche Musik, raus damit. all of the entertainment out, Alle diese Belustigung, raus damit. studying of God's Word, Gottes Wort studieren. study of the Spirit of prophecy. Studiert den Geist der Weissagung. I was in the Philippines. Ich war einst in den Philippinen. I was speaking at the Central Filipino Adventist College. Ich habe in dem zentralen Filipino College gesprochen. They asked me to speak to all of the theology students. Und sie haben mich gebeten, zu all den Theologiestudenten zu sprechen. Midnight cry. Das ist der Mitternachtsruf. Midday cry. Der Mittagsruf, besser gesagt. They asked me, please, Pastor Gates, we want you to speak to all the theology students. Und sie haben mich gebeten, bitte, Pastor Gates, spreche zu unseren Theologiestudenten. So all of the theology department came with all their teachers. Also kam die ganze Theologieabteilung mit ihren Studenten an They asked me a lot of questions. und sie haben mir viele Fragen gestellt. And one of the questions they asked Und eines der Fragen war, was they said, you speak about the spirit of prophecy. und zwar hat die Person gefragt, du sprichst über den Geist der Weissagung. The sister White said that she was a Messerite. Doch Ellen White sagt ja, sie war das kleinere Licht. And why are you treating the spirit of prophecy like if it were God's word? Und warum behandelst du das
den Geist der Weissagung, als ob es gleich wäre mit dem Wort Gottes. I said, it is God's word. Ich sagte, es ist Gottes Wort. The same Jesus that spoke to John the Revelator also spoke to Sister White. Der gleiche Jesus, der zu Johannes dem Täufer, zum Johannes dem Offenbarer gesprochen hat, hat auch zu Ellen White gesprochen. The same angel that spoke to Daniel, Gabriel, spoke to her too. Der gleiche Engel, der zu Daniel gesprochen hat, hat auch zu Ellen White gesprochen. But she said it was the lesser light. Doch sie sagte von sich selbst, dass sie das kleinere Licht gewesen And the ist. Bible is the greater light. Und die Bibel ist das größere Licht. So how can you put the two together? Und wie kannst du jetzt diese beiden da zusammentun? So I said, let me answer your question with a question. Lass mich eine Frage mit einer anderen Frage beantworten. Of all the great prophets in the Bible, Von all den großen Propheten hier in der Bibel, maybe Moses, vielleicht Moses, maybe Isaiah, vielleicht Jesaja, Jeremiah, vielleicht Jeremia, Daniel, vielleicht Daniel, did any of the prophets say that they were the greater light? hat jemand von ihnen gesagt, dass sie das größere Licht gewesen sind? Yes or no? Ja oder nein? No. Nein. No prophet in the Bible is by themselves the greater light. Kein einziger Prophet in der Bibel ist für sich alleinstehend das größere Licht. But when you put all of the smaller lights together, Doch wenn du all diese kleinen Lichter zusammenlegst, you have the greater light. hast du das größere Licht. All revealed will of God forms part of the greater light. Jeder offenbarte Wille Gottes ist zusammengefasst das größere Licht. Does that make sense to you? Macht das Sinn für euch? No single prophet is a greater light. Kein Prophet für sich allein gestellt ist ein großes Licht. All prophets are lesser lights. Alle Propheten für sich allein sind kleine Lichter. Only Jesus himself was the greater light. Nur Jesus selbst allein war das große Licht. But all the revealed will of God throughout history becomes part of the greater light. Doch jeder offenbarte Wille Gottes durch die Geschichte hindurch wurde zusammengefasst zum größeren Licht. So here we have a decision to make. Also hier müssen wir eine Entscheidung treffen. The final exam is coming. Die letzte Prüfung kommt. Do you have oil? Hast du Öl? Are you totally dependent on God? Bist du vollkommen abhängig von Gott? Are you loyal to God? Bist du Gott treu? Now, it's not so easy to be loyal to God. Es ist nicht so einfach, Gott treu zu sein. If you decide in your heart, I'm going to do whatever God tells me, no matter what, I will obey God. Kann ich dir sagen? I will be loyal to God no matter what. Wenn du betest und sagst, ich will Gott treu sein, egal was passiert, And if He gives me the power and fills me, He will make me obedient to His word. und wenn du betest, wenn er mir die Kraft gibt, will ich auch treu sein zu seinem Wort. I can't obey Him, but I can surrender my will, Ich kann ihm zwar nicht gehorchen, aber ich kann ihm meinen Willen unterwerfen, so that He has full control. damit er volle Kontrolle über mich hat. If you make that decision, Wenn du diese Entscheidung triffst, things are not going to go so well for you. wird es nicht so gut um dich stehen. You will have problems. Du wirst Probleme haben, Huh? ja? Try it. Versuch es einmal. Have any of you been fishing? War jemand von euch einmal fischen? How many of you been fishing? Wie viele von euch waren schon mal fischen? I like fishing. Ich mag fischen gehen. I don't eat fish, but I like fishing. Ich esse zwar keinen Fisch, aber ich fange es gerne. I grew up on the Amazon. Ich bin am Amazon aufgewachsen. There's nothing like catching a big fish. Es gibt nichts Lustigeres als Fische zu fangen. And some of the fish in the Amazon, some of them are this big. They weigh 70 pounds. Und manche dieser Fische sind so lang und sie wiegen 70 Pfund. These Peruvians, they know what kind of fish I'm talking about. Diese Peruaner wissen, von welchen Fisch ich da spreche. Each of the what do you call that? Scales, each of the scales, this big. Jedes einzelne ihrer Schuppen ist so groß. They make lamps out of them, like this, like these, they hang the shells. They hang the scales. Und sie machen wunderschöne Luster draus. Sie hängen die Schuppen so aneinander. Those are big fish. Und das sind große Let me Fische. ask you a question. Lass mich euch eine Frage stellen. If the fish is swimming towards you, do you have to pull hard, or do you pull hard when the fish is swimming away from you? Ich möchte eine Frage stellen. Wenn der Fisch von euch wegschwimmt oder euch zuschwimmt, dann müsst ihr fester ziehen. Wenn er von euch wegschwimmt oder wenn er auf euch zukommt. When he tries to go the opposite direction. Wenn er von euch wegschwimmt, nicht wahr? Because if the fish keeps coming to me, here fishy, fishy, I can keep going in, no problem. Doch wenn der Fisch mir immer näher kommt, kann ich ihn langsam reinziehen, das ist kein Problem. So when you're coming to Satan, it's very easy. Also wenn du zu Satan kommst, ist es sehr einfach. But when you try to go away from Satan, Doch wenn du versuchst, dich von ihm loszureißen and he's afraid of losing you, und er Angst hat, dich zu verlieren, you can feel it. dann spürst du es auf einmal. Because all those little worldly things that have been in you, they start pulling you the opposite direction. Und all diese kleinen weltlichen Dinge, die in dir waren,
ziemlich in die entgegengesetzte Richtung. All you have to do is try. Alles, was du tun musst, ist es versuchen. You give your heart to God, Du gibst dein Herz you surrender to Gott, God, du unterwirfst dich Gott and you will find all of your human nature pulling the opposite direction. und du wirst spüren, wie deine ganze menschliche Natur in die entgegengesetzte Richtung zieht. Your family may oppose you. Deine Familie mag dir entgegenstehen. Your friends may oppose you. Deine Freunde mögen sich dir entgegenstellen. Some of your church family may oppose you. Manche deiner deiner Kirchenfamilie mag dir entgegenstehen. But my division president encouraged me. Doch mein Divisionsvorsteher hat mich ermutigt. He said, remember, David, Er hat gesagt, erinnere dich, David, think of a mango tree. denke einfach an einen Mangobaum. Full of mangoes. Der Baum ist voller Mangos. If the tree has no fruit, the children do not throw stones at it. Wenn der Baum keine Früchte hat, werden die Kinder keine Steine nach dem Baum werfen. Only trees with fruit get stones thrown at them. Nur ein Baum, der Früchte hat, bekommt auch Steine zugeworfen. So if you're going to have fruit in your life, you're going to get stones thrown at you. Wenn du also Früchte in deinem Leben hast, wirst du auch Steine auf dich Is this true? sehen. Ist das wahr? Yes. Now, some of us came here today, Also manche von uns sind heute gekommen and the Holy Spirit has spoken to our heart. und der Heilige Geist hat zu unseren Herzen gesprochen. And you realize Und du stellst fest, that you have to make a commitment to God. dass du dich dem Herrn weihen musst. Everything you have, Alles, was du hast, everything you are, alles, was du bist, must be placed in His hands. muss in seine Hand gelegt werden. Because if you hang on to it, Und wenn du dich daran festhältst, you're going to go down with the Titanic. wirst du mit der Titanic sinken. Let me ask you, is the Titanic sinking today? Lass mich euch fragen, sinkt die Titanic heute? Is the world going down? Ist die Welt dabei unterzugehen? Yes or no? Ja oder nein? The world is in crisis. Die Welt befindet sich in einer Krise. And we're on the world, and the world is sinking. Und wir stehen hier auf der Erde und diese Erde ist am Versinken. And the only way to survive is to get off the ship. Und die einzige Möglichkeit zu überleben ist, von dem Schiff runterzukommen. And we have a decision to make. Und wir haben eine Entscheidung zu treffen. And today you want to make that decision. Und heute solltet ihr diese Entscheidung treffen. This afternoon, Heute Nachmittag we will have a baptism. heute Abend werden wir eine Taufe haben. 3 young people, 4 young people will be being baptized. 4 junge Menschen werden getauft werden. And maybe you want to make your decision too. Und vielleicht wollt auch ihr eure Entscheidung treffen. Maybe you've been caught up in the world. Vielleicht werdet ihr gefangen in der Welt. Maybe you've been distracted by other things. Vielleicht werdet ihr abgelenkt von anderen Dingen. But today, Auch heute you understand. versteht ihr es. If you're going to be saved, Wenn du gerettet sein möchtest, you have to make a decision to follow the Lamb all the way. dann musst du die Entscheidung treffen, dem Lamm zu folgen, wohin es auch führt. You don't want to be on the outside. You don't. Du möchtest nicht draußen sein, glaub mir. You want to be on the inside. Du möchtest drinnen sein. That door is going to close soon. Und die Tür wird sich bald schließen. We're not talking about the world here in the story of the 10 virgins. Wir sprechen hier nicht von der Welt in dem Gleichnis der 10 Jungfrauen. We are not talking of the world. Wir sprechen nicht von der Welt. We are talking about the church. Wir sprechen hier von der Kirche. One day soon, Eines Tages the final exam will come, wird die letzte Prüfung kommen. and the door for the church will close. Und die Tür für die Kirche die Tür der Kirche wird verschlossen werden. Will you be on the inside? Wirst du dich innerhalb befinden? It depends if you have oil in your lamp. Und das hängt wiederum davon ab, ob du Öl in den Lampen hast. Those church members that do not have oil Diejenigen, die Kirchenglieder sind, die kein Öl haben, will be lost werden verloren sein, when that exam comes. wenn diese Prüfung kommt. You don't want to be there. Und du möchtest dann nicht dabei sein. You want to be with the people on the inside, Du möchtest lieber mit dem Bräutigam drinnen sein. because that's an eternal decision. Denn das ist eine Entscheidung für die Ewigkeit.